Jetzt geht es weiter mit den Becherrhythmen, Becherbeats genannt auch. Und zwar habe ich hier etwas, finde ich eigentlich recht leichtes. Alle von euch kennen wahrscheinlich das Lied Mein Hut hat drei Ecken aus dem Kindergarten oder aus der Grundschulzeit. Könnt ihr euch vielleicht noch dunkler erinnern. Und auch dazu kann man mit den Bechern wunderschön eine Begleitung machen und ein Spiel damit verbinden. Ich fange einfach mal an, weil so schwer ist es nicht. Mein Hut, der hat drei Ecken Drei Ecken hat mein Hut Und hat er nicht drei Ecken Dann wär's auch nicht mein Hut Mein Hut, der hat drei Ecken Drei Ecken hat mein Hut Und hat er nicht drei Ecken Dann wär's auch nicht mein Hut So, und Spiel habe ich deswegen gesagt, weil eigentlich sitzen jetzt drei, vier Leute am Tisch Was momentan gerade schlecht möglich ist Und dann macht man bei Mein Hut Nicht den Hut, den Becher auf den eigenen Kopf Sondern auf den des rechten oder des linken Nachbarn Und das machen dann alle reihum so Ja Könnt ihr ja mal probieren, das wär die Alternative Viel Spaß beim Spielen Tschüss! Sch neat Schlecht S memories W Wir sind B J Chlen Wir Man D Register